Das Märchen vom See der Wahrheit. Es war einmal vor langer Zeit oder gerade eben jetzt, da wohnte in der großen Stadt ein Kaufmann. Oh, war er reich. So reich er war, so dick war er auch. Einen Kopf hatte er wie ein Kürbis und Augen, die daraus heraustraten. Ein Mund, der gerne lachte, aber auch gerne viel aß und trank. Der Kaufmann hatte einen Bauch wie eine Tonne. Aber doch hatte er ein Herz, das sich nach Liebe sehnte. Und so nahm er sich, weil er viel Geld hatte, die schönste und reizendste und freundlichste junge Frau, die in der großen Stadt zu finden war. Nun war sie so jung noch und sehr unschuldig. Und am Anfang war sie, da er einen großen Sack Goldes stets bei sich trug, ihrem Mann wohl auch gut zugetan. Doch jene Dinge, die Frauen in der Nacht erfreuten, waren so selten wie ein guter Tag im Winter. Und so wurde sie fast ein wenig hungrig darob, obwohl sie doch gar nicht wusste, wie schön jenes, das sie nicht so gut kannte, sein konnte. Eines Tages nun ging der Kaufmann auf eine große Reise. »Ich muss auf eine große Reise, Frau«, sagte er. »Bewahre mir das Haus gut und die Unschuld. Denn ich möchte, wenn ich zurückkomme, dich so fein und unversehrt finden wie jetzt. Du weißt, Frau, dass draußen vor der Stadt jener Teich ist, den man den Teich oder den See der Wahrheit nennt. Und wenn ich zurückkomme und du weißt schon oder weißt es auch nicht, und du hast jenes und sprichst es nicht aus, dann wird dich der Tümpel, der Teich, der See der Wahrheit verschlingen, wenn wir da hinausgehen. Und du sprichst, was geschehen ist. Und lügst dabei. Doch wenn du es mir sagst, dass du es mit einem anderen von diesem Ort, du weißt schon, tatest, dann werde ich dich mit meinen starken Armen wohl aus dem Weg zu schaffen wissen. So fuhr er da fort. Mit der Kutsche erst und dann mit dem großen Schiff hinaus auf See, um viele Waren zu kaufen. Sie aber saß fein sitzsam zu Hause und schaute aus dem Fenster. Da wurde sie gewahr, dass doch gerade gegenüber in jenem schönen, schmucken, weißen Häuschen ein junger Mann herüberwinkte. Und weil er nun jeden Tag herüberwinkte und dann gar wohl auch auf der Straße stand vor ihrem Fenster, so dachte sie, ach, ich werde ihn nicht frieren lassen. Und hereinkommen und einen Schritt zu weit gehen, ist eines. So kam er herein, ging den Schritt zu weit und sie erlebte die Nacht jenes, von dem sie gar nicht wusste, dass man es erleben konnte. Und weil die Wiederholung das Schönste war, so war es dann wohl einige Male und oft jede Nacht, bis der Kaufmann zurückkam. Er sah ins Gesicht seiner jungen Frau und wurde gewahr, dass ein anderer Ausdruck darin war. Jener Ausdruck, den eine Katze hat, wenn sie vor einem Töpflein Milch sitzt und sich sehr wohl daran erinnert, wie gut jenes schmeckt und mundet. »Sag an, Frau«, sprach er, »du hast doch nicht jenes, von dem man nicht spricht, getan.« »Aber nein«, sprach die Frau, »du weißt, wie sehr ich dir zugetan bin, mein lieber Mann.« »So gehen wir hinaus zum See, zum Tümpel, zum Teich der Wahrheit. Da will ich sehen, ob du die Wahrheit sprichest.« Und nahm sie grob am Arm und wollte sie gerade hinaus aus der Stadt zerren. »Halt ein, mein Mann«, sprach sie. »Ich muss mir erst das Schuhwerk überstülpen.« Und als sie nun eine Weile mit dem Schuhwerk gegangen war, und kamen hinaus vor die Stadt. Da saß dort ein Schuster, ein Alter. Was aber der Mann nicht wusste, war, der Schuster war ihr Liebster. Die Frau hatte schnell am Morgen ihm noch ein Brieflein geschickt und ihn gebeten, sich herauszusetzen mit geschwärztem Gesicht und einer Kappe über den Ohren und dort Schuhe und Werkzeug feilzubieten. Als sie nun am Schuster vorbeikam, der doch ihr Liebster war,
Da strauchelte sie. Ach, Mann, ich habe mir den Schuh vertreten, Spasi. Aber zum Glück ist dort der alte Schuster. Ich kann doch gleich alles reparieren lassen, lieber Mann. Ja, mach schnell, aber dass wir bald nach draußen kommen, sprach er. Und so setzte sie sich auf den kleinen Schemel. Der Schuster nahm die feinen Füßchen in seine Hände, wohl sich erinnernd. Da ließ sie sich nach hinten fallen, dass es aussah, als sei es natürlich geschehen. Und während sie fiel, da sah man, dass sie keine Unterwäsche trug. Ach, schrie sie erbost. Er hat gesehen, was man nicht sehen darf, Mann. Der böse, schlimme Schuster. Ordnete schnell die Röcke wieder über der Blöße und ließ sich vom Mann nach draußen zum Teich, zum Tümpel, zum See der Wahrheit führen. Nun angekommen, sprach der Mann. Und? Nun sprich, hast du's mit einem anderen getrieben, Frau? Aber nein, sprach sie, das, was ich zwischen meinen Beinen trag, hat kein anderer gesehen als du, mein lieber Ehemann. Und jener schlimme Schuster gerade bei der Reparatur meines schlimmen Schuhwerks. Ich schwör's. Nun, weil's aber wahr war, weil ja der Schuster eh Liebster war, so war's doch auch die Wahrheit, wenn sie's auch wieder nicht war. Doch der Tümpel, der See, der Teich der Wahrheit brauste auf, brauste nieder und nichts geschah. Der Mann und der Kaufmann ganz zufrieden nahm seine Frau wieder am Arm und sprach, nichts für ungut, Frau. Nun, wo ich weiß, wie treu du bist, so lass uns wieder nach Hause gehen. Und morgen werde ich eine weitere große Reise unternehmen, um Kostbarkeiten zu kaufen. Der Frau war's recht. Und schon am nämlichen Abend, als er gerade abgereist war, empfing sie ihren Schuster wieder. Und da es aber noch viel weiter Handwerker im Orte gibt, so probierte sie das eine und das andere und wurde dabei immer schöner von Reise zu Reise ihres Mannes. Und der, weil er an die Wahrheit seiner Frau glaubte, war's zufrieden. So geht's in der Welt. Und wenn alle zufrieden sind, ist doch nichts dagegen zu sagen.